Herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Ich heiße Rena und zeige dir in diesem Video, was ich alles im Juni fertiggestellt habe, beziehungsweise was mit in den Juli geht an meinen Painting-Sachen. Und zwar fertig machen wir das zuerst, die fertiggestellten Sachen. Einmal habe ich hier die ist 20x20 von Temu habe ich das geholt. Das war so ein Vierer-Set. Und dieses hier habt ihr auch mit entschieden, dass ich das zuerst painten soll. Und hier ist der kleine Tiger. So durch die Kamera, finde ich, sieht er ganz okay aus. Da kann man das auch erkennen. Ja, also in der Kamera tatsächlich sieht es besser aus, komischerweise, verstehe ich auch nicht. Als wenn ich mir das Bild so angucke. Ja, 20x20 halt, ne? Ist sehr klein. Aber die Umrisse kann man erkennen, die Kugel kann man sehr gut erkennen oder diese Blase. Und dafür, dass das nur 20x20 ist, hat es aber tatsächlich alle 28 Farben drin. Ich hatte mir das hier links angekreuzt, ob auch wirklich alle Farben dabei sind. Ja, es sind alle Farben dabei. Das ist der Tiger von Temu, eins von einem Vierer-Set. Dann habe ich jetzt tatsächlich endlich diese Stitch-Sticker fertiggestellt. Die waren von Paint Some Way, habe ich die geholt. Und in meinen Shorts könnt ihr da auch, da habe ich mal einen gepainted, im Zeitraffer, könnt ihr euch gerne mal anschauen. Und ja, weiter gibt es eigentlich nichts zu sagen, ne? Steine haben alle gereicht. Super. Dann habe ich fertiggestellt, auch von Paint Some Way. Das hattet ihr euch auch ausgesucht. Ich hatte gefragt, welches wollt ihr zuerst sehen, und da ist es diese Schmetterlingsfee geworden und die habe ich auch tatsächlich fertiggestellt. Ich finde, sie ist auch total schön geworden, auch wenn man hier diese Glasoptik nicht paintet, finde ich trotzdem, dass sie wirklich sehr schön rauskommt. Was sagt ihr? Also wir haben hier auch viele Sondersteine drin. Hier haben wir diese gelben Blumen, die auch in einem anderen Bild jetzt gleich noch kommen werden. Da sind die nämlich rosa. Und ich finde es sehr schön geworden als Teilbild. Gefällt mir sehr gut, tatsächlich. Dann ist ein Bild von New Craft Day auch fertig geworden. Und das ist diese Biene. Summ, summ, summ. Fällt mir ja so ein Kinderlied ein, aber okay. Hier sind auch sehr viele Sondersteine verbaut. Hauptsächlich diese goldenen Runden. Auch Biene kommt natürlich sehr gut raus mit ihren schwarzen Steinen auch. Gefällt mir auch sehr gut. Ja. Dann ist fertig geworden, haha, eins von den süßen Aufhängern. Das habe ich in meinem letzten Unboxing gezeigt. Da habe ich so ein XL-Unboxing von, naja, XL-Unboxing kann man das auch nicht nennen, aber naja, ich habe ein paar Teile geshoppt bei Autotite, unter anderem 6 Schildkröten, die so in diesem Format sind. Jede Schildkröte ist ein bisschen anders. Ich habe euch mal hier oben das Unboxing verlinkt. Schaut doch mal gerne rein. Eins habe ich schon fertiggestellt und hier seht ihr auch die gleiche Rose wie auf dem Bienenbild, bloß in rosa. Rosa. Ist total süß geworden. Meine Tochter hat sich auch gleich eine andere Schildkröte geschnappt und paintet die gerade. Also die sind wirklich Zucker. Jetzt, ich habe die auch tatsächlich alle hier noch nicht versiegelt. Die müssen jetzt alle noch versiegelt werden. Und dann wird auch der Aufhänger draufgeklebt. Und dann schaue ich mal, wo die hingehängt werden, ne? Für die kleinen Handtücher oder wahrscheinlich für die Handtücher. Genau, das ist fertig geworden. Dann kommen wir mal zu den Wips. Da nehmen wir mal hier die Langzeit-Wip. Das ist ja mein
längstes WIP im Moment, was ich habe. Da bin ich insofern weit gekommen, dass ich hier oben das ganze Feld fertig gepaintet habe und ich habe das zweite Feld auch schon angefangen hier oben. Ich wollte die eigentlich fertigstellen, aber ja, bin einfach nicht dazu gekommen. Da ist auch die Schildkröte dazwischen gekommen und, wie das halt so ist, ne? Ansonsten, ja, also ich painte es immer noch sehr gerne. Die Steine sitzen sehr eng. Also da ist nicht 1 Millimeter Platz dazwischen. Wenn man am Anfang nicht richtig gesetzt hat, kommen die Steine am Ende der Reihe nicht mehr hin. Aber genau, passt alles sehr gut. Wie ihr seht, sind auch hier oben wieder viele AB-Steine verbaut. Das ist eigentlich das Bild, wo ich, glaube ich, bisher am meisten AB-Steine habe. Es sind 15 AB-Farben insgesamt. Ich finde das nach wie vor, das Bild, finde ich sehr, sehr schön. Ich mag es sehr. Deswegen wird es auf jeden Fall auch fertiggestellt. Also das ist kein Bild, wo ich eigentlich keine Lust habe, sondern eigentlich nur, ja, zu wenig Zeit. Also das ist das. Dann bin ich der Meinung, habe ich das im Juni angefangen oder habe ich das letzte, nee, das habe ich jetzt erst im Juni, ja, das habe ich Anfang Juni angefangen. Das ist von Diamond DIY Shop. Da durfte ich mir ja was aussuchen und hatte mir das Kaffeebild ausgesucht und dieses Katzenmotiv. Und auch hier hatte ich euch gefragt, was möchtet ihr zuerst sehen? Und die Mehrheit war für dieses Katzenbild. Es lässt sich sehr gut legen. Erstes Zwischenfazit. Wenn ihr hier oben mal schauen wollt. Also die Farben sind schön knalle. Ich bin hier oben noch gar nicht fertig geworden. Ich habe hier oben dann den ganzen Streifen painte ich dann immer in 1. Wir haben minimale Lücken dazwischen. Ich finde, das geht aber noch. Dadurch, dass der Hintergrund farbig ist, fällt das gar nicht weiter auf. Finde ich okay. Ja. Da bin ich so weit gekommen. Und dann habe ich das andere Projekt, das lagere ich tatsächlich immer im Karton. Ich zeige euch es aber trotzdem noch mal live. Ich habe es aus dem Karton rausgeholt. Das ist meine Pixie. Steampunk Pixie, so heißt es. Von The One with the Diamond Art. Hier habe ich gar nicht weitergemacht tatsächlich. Wieder ein Monat, wo ich nicht weitergemacht habe. Das kriege ich gar nicht rauf. Das ist 70 x 70. Wie gesagt, da hatte ich nur hier unten das Feld und habe auch gar nicht weitergemacht. Das lagert bei mir auch tatsächlich im Karton. Ich habe nämlich Angst, dass der Druck schwach wird, wenn ich das jetzt auch aufhänge und an meinen Schrank, wo ich die Wips habe. Deswegen lasse ich das im Moment immer noch im Karton. Und weil es 70 ist, also es ist eine etwas große Breite. Für meinen Bügel sozusagen. Genau. Ach ja, was ich vergessen habe tatsächlich. Moment. Ich lege das einfach jetzt mal hier so hin. Was ich vergessen habe, was noch fertig geworden ist, das ist die Libelle. Dieser Suncatcher von New Craft Day war der Suncatcher. Und ich kann euch das jetzt hier nur einblenden. Da habe ich ein paar Bilder gemacht, wo es fertig war, weil wir das tatsächlich einer Erzieherin aus der Kita geschenkt haben zum Abschied. Die hat die Kita verlassen jetzt. Und da wollte meine Tochter ihr das schenken. Deswegen habe ich das jetzt nicht mehr im Original, sondern blende euch hier das fertige Bild ein. Das hat auch sehr Spaß gemacht und ich finde, es sieht auch sehr, sehr hübsch aus. Was fange ich an im Juli? Was kommt hinzu, außer diesen 3 Wips? Ich
werde demnächst noch ein Unboxing von Diapop hochladen und werde dort auch mit einem Bild starten. Seid gespannt. Das ist auch so ein kleines Herzensprojekt. Das soll was für meine Tochter werden. Und was kommt noch? Ja, so vereinzelt kleine Projekte natürlich noch. Und ja, lasst euch einfach überraschen. Bleibt dran. Abonniert meinen Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Und schreibt doch gerne mal in die Kommentare, wie viele Bilder ihr im Juni fertig bekommen habt. In diesem Sinne wünsche ich euch noch einen schönen Tag, Abend und schaltet bald wieder ein. Happy Diamond Painting. Tschüss!